Jungs, wie muss ich den Salat waschen? Warm oder kalt? Was für warm oder kalt? Willst du, dass wir einen Fludersalat haben? Sorry Jungs, hat jemand ein Tiptop dabei? Ich habe meins leider verloren. Ah ja, merci, hey, danke mal. Frau Lehrerin, welche Seite müssen wir kochen bei dem Tiptop? Was, du brauchst Salz? Ja, gib mir schon eine Sekunde. Welches ist jetzt Salz? Das oder das? Egal, nimm beide, schau du, Bro. Hey, wenn wir Salz und Zucker verwechseln für die andere Klasse, die danach kochen hat, dann haben sie zuckrige Penis. Ja, ich weiss, wir sind seit 3 Jahren da, aber Bro, welches ist nochmal offen und welches ist nochmal der Steamer? Wieso sind wir eigentlich so dumm gewesen und haben nicht einfach jemanden in die Gruppe genommen, können kochen? Wieso müssen wir vier Idioten da zusammen arbeiten? Also 250 Gramm Zucker. Ja, tun wir mal rein, komm. Frau Metzger, ist das schlimm, wenn ich statt 50 Gramm Zucker 250 Gramm Zucker jetzt in Dingen sind nicht da? Ja! Tun wir es gleich essen? Oh ja, scheiße. Ich kann nicht mal probieren von der Tomatensauce. Hast du Zucker mit Salz verwechselt? Oh nein, ich habe den Zucker statt Salz gegeben. Ey, wer von euch hat eigentlich die Muffins gemacht? Jetzt haben wir einfach keinen Nachtisch. Hat irgendwie jemand noch so Taschengeld oder so, dann können wir nachher in Coop etwas holen. Danke, Benny, Manuela und Fabo, dass wir etwas von euch haben können haben, weil uns es nicht so gut war. Merci vielmals. Und wir nachher können helfen beim Abwasch. Sicher nicht mal unsere Küche sieht. Weißt du, wie schlimm aus? Schau mal. Ey, jetzt mal ganz ehrlich, wer macht Abwasch? Ich habe letzte 2 Wochen schon müssen. Bro, was laberst du? Ich habe letzte Woche schon müssen. Was für du 2 Wochen hintereinander? Ist ja gut, ich habe verstanden, ich tu den Abwasch machen, aber nächste Woche einer von euch zwei macht. Pf, was für Abwaschen, Bro. Einfach in Geschirrspüler, in den Kochlehrer, sieht eh nicht. Ehrlich, gehen wir Coop oder Migros. Pizza, Schinkengipfeli, auf meinen Nacken, ich habe Taschengeld.